Spanien, Al-Andalus, Iberien, Hispanien. Viele Namen für dasselbe Land. Spanien hatte in der Vergangenheit mehr Erscheinungsformen als jedes andere Land in Westeuropa. Spanien ist eine fast vollständig vom Meer umgebene Halbinsel. Das ist Segen und Fluch zugleich. Der Weg nach Spanien führte schon immer über das Meer. Ab 3000 vor Christus kamen aus dem Süden die großen Händler des Mittelmeerraums hierher. Griechen und Phönizier, angezogen von den fruchtbaren Ebenen und den Minen, aus denen sich Gold, Silber, Zinn und Kupfer gewinnen ließen. Spanien ist europäisch, blickt aber nach Afrika. Das Land wurde geformt von exotischeren Herrschern, Armeen, Völkern und Glaubensrichtungen als sonst irgendein westliches Land. Durch die Lage am äußersten Ende Europas war Spanien Grenzland und Schlachtfeld der verschiedensten Einflüsse des Kontinents. Es gehört zu Europa, ist aber nur 14 Kilometer von Afrika entfernt. Alles hier spiegelt die einzigartige Vermischung jüdischer, muslimischer und christlicher Kultur. Das ist es, was Spanien so einzigartig macht. Blut und Gold, Schönheit und Tod, Verfolgung und Toleranz. Dies ist die Geschichte der Entstehung Spaniens.